Herzlich willkommen in der Landimauer. In unserem kleinen charmanten Laden mitten im Dorf können Sie bequem einkaufen und Sie profitieren das ganze Jahr von günstigen Dauertiefpreisen. Sie finden bei uns alles für den Garten und für die Landwirtschaft, eine große Auswahl an Tierfutter, einen Getränkemarkt mit Weinsortiment und ein breites Angebot an Schuhen, Bekleidung und Haushaltsartikeln. Sie können bei uns auch tanken, Heizöl bestellen und wir bedienen Sie auch gerne am ZKB-Schalter, der von unseren Kunden rege benutzt wird. Kommen Sie vorbei und lassen Sie sich von unserem vielseitigen Angebot überraschen. Ein Besuch lohnt sich immer. Kommen Sie vorbei und lassen Sie sich von unserem Kommen. Kommen Sie vorbei und lassen Sie sich von unserem Kommen.